Oh, hallo. Was für eine schöne Überraschung. Komm zu mir ans Feuer. Ich habe gerade frischen Guayusa-Tee aufgesetzt. Was ich hier mache? Entspannen und die Natur genießen. Diesen Frieden, diese Stille. Oh, du fragst dich sicher, was das für ein Buch ist. Sieh es dir ruhig mal an. Ist es nicht magisch mit seinem bordeauxroten Ledereinband und den goldenen Verzierungen? Wie rau und filigran zugleich sich die Maserungen anfühlen. Schlag es mal auf. Dieser Duft von staubig, rauchig herber Flamme, gepaart mit dem sanft süßlichen Blattgeruch. Ein Hauch von Mandarine, eine Prise Vanille und Sandelholz. Erinnert er dich vielleicht an was Bestimmtes? Die Nase in ein Buch zu stecken, heißt nämlich nicht nur es zu lesen. Wenn du das Buch nur mit deinem Verstand zu erfassen versuchst, wirst du nichts von seinen Worten verstehen. Erfahre es mit Körper und Geist, mit all deinen Sinnen. Ist ja gut, ich weiß, du willst endlich wissen, was drin steht. Sei geduldig, junger Padawan, dann wirst du es bald erfahren. Das Einatmen, das Inhalieren des Buches dient als kleiner Vorgeschmack. In diesem Buch befinden sich Geheimnisse. Die Mystik des Lebens versteckt sich gerne in der Poesie. Lass uns diese klare Nacht nutzen und es zusammen lesen. Also, beginnen wir mit der ersten Geschichte. Der Drachenbaum. Es war einmal ein 14-jähriger Junge namens Jaro. Ihn faszinierte die Natur und statt mit Freunden zu spielen, ging er jeden Tag still und allein in den Wald. Für seine Mitschüler war er seltsam, irgendwie nicht normal und weckte etwas Unbekanntes. Es machte ihnen Angst, weil sie es nicht zuordnen konnten. Er wollte nicht so recht in ihre kleinen Schubladen passen. So begannen sie ihn zu hänseln, um sich selbst besser zu fühlen. Sie ließen all ihren Frust an ihm aus. Er nahm all ihre hässlichen Beleidigungen hin und gab ihnen gerne was von seinem Pausenbrot ab. Klar wäre es ihm lieber gewesen, wenn sie gefragt hätten, aber so waren sie nun mal, und er wollte sie auch nicht ändern. Was gäbe ihm schon das Recht dazu? Er wünschte sich dennoch manchmal insgeheim, dass sie auch irgendwann die Liebe zur Natur entdeckten und endlich Freunde werden würden. An einem nebligen Tag, nachdem er die Schule mal wieder ertragen hatte, ging er in den Wald, um neue Kraft zu schöpfen. Er pirschte durch das Laub und berührte alle Bäume im Vorbeigehen mit den Händen. Manche waren rau, manche waren ganz glatt und glitschig vom Tau. Es war ein dunkler Tag und die Bäume sahen aus wie finstere Gestalten im Grau. Die Sonne wurde vom Nebel verschluckt und glühte wie ein schwaches Irrlicht am Firmament. Je weiter er in den Wald ging, desto dunkler wurde es. Ihm wurde immer mulmiger zumute und er überlegte sich schon umzukehren, doch irgendeine Überzeugung tief in ihm trieb ihn weiter voran. Die Schatten tanzten lechzend um ihn herum und drohten ihn aufzufressen, doch er ging mutigen Schrittes mitten durch seine Ängste hindurch. Sein Herz pochte immer schneller. Inzwischen wanderte er auf einem beschwerlichen Aufstieg. In der bergigen Gegend, wo er wohnte, gab es kaum ebene Waldstücke. Die Pfade waren lang und verschlungen, und überall auf dem Boden lagen die Wurzeln der mächtigen Baumriesen um ihn herum. Jaro hielt kurz inne und blickte sich um. Hinter ihm lag das dunkelgrau verschleierte Nebelstück, und vor ihm, weiter oben in den Baumkronen, konnte er plötzlich ein Stück des blauen Himmels erkennen. Er spürte große Freude in seinem Herzen, ging weiter auf das Blau zu und blickte nicht mehr zurück. Er sah zunehmend mehr Farben, das braun-gelbe und rostrote Laub, durch das sich die Wurzeln schlängelten, und die moosbewachsenen Grünflächen an den silbrig und hellbraun schimmernden Baumrinden. Ein Baum fiel ihm besonders auf. Er wuchs nicht gerade wie die anderen, sondern äußerst schief am Rande der Waldbergklippen. Jaro blieb direkt vor dem Baum stehen, kniete nieder und legte seine Hand auf seine dicken Wurzelausläufe.
Er spürte die pulsierende Erdenergie, die den Baum durchdrang. Die Rinde war rau und furchenreich. Als er mit seinen Händen weiter das Holz hinaufwanderte, wurde es immer weicher. Der Stamm war ab seiner Brusthöhe fast gänzlich von Moos und Efeu bewachsen. Auch ein silbernweißes Pilzgeflecht zierte den Baumrücken. Die Blattadern und feinen Wurzeln standen im Wechselspiel mit Moos, Rinde und Pilz. Der Baum leuchtete förmlich in satten Grüntönen. Jarro war überwältigt und kam dem Baum immer näher, bis er daran roch und seinen herb süßlich würzigen Holzduft wahrnahm. Dann umarmte er ihn herzlich. Ein Moment der Ruhe und Geborgenheit löste all seine inneren Knoten. Ihn überkam die Motivation, auf den Baum hinaufzusteigen. Es war kinderleicht, denn durch seine Schräglage musste er kaum klettern, sondern konnte fast hinauflaufen. Nach knapp 10 Metern setzte sich Jarro auf den weichen Baumrücken und klammerte sich mit Händen und Füßen um den Stamm. So bewegte er sich vorsichtig weiter nach oben. Der Baum wurde bei zunehmender Steigung immer schiefer, sodass man nicht mehr drauf laufen konnte und gar nicht anders vorankam. Jarro schaffte es bis kurz vor die Baumkrone. Dort angelangt, kam er aus dem Staunen gar nicht mehr heraus. Unter ihm lag ein weites Nebelmeer, angeleuchtet von gleißenden Sonnenstrahlen. Der Himmel über ihm war makellos blau. Sein Dorf lag komplett im Nebel, während er hier nur noch ab und zu die Umrisse der kleineren Baumketten sah. Jarro fühlte sich, als könnte er auf seinem Baum durch die Luft fliegen. Da nahm der Wind zu und der Baum bewegte sich immer mehr, was sein Fluggefühl noch untermalte. Er breitete glücklich seine Arme aus und ließ einen Jubelschrei fahren. Fast wäre er vom Baum gekippt und in die Tiefe gestürzt. Doch da wuchs plötzlich ein Ast aus dem Stamm und fing ihn auf. In Windeseile wuchsen immer mehr Äste und Blätter aus dem Baum. Jarro wusste nicht mehr, wo ihm der Kopf stand. Das konnte doch gerade nicht wirklich passieren. Die Zweige verflechteten sich mit dem Efeu, dem Moos, den feinen Wurzeln, Pilzen und Blättern zu großen Flügeln, die aus beiden Seiten des Stammes kamen. Sie begannen rhythmisch im Wind zu schwingen. Die Baumkrone direkt vor Jarro bekam plötzlich die Form eines Kopfes mit gewundenen Hörnern und spitzen Ohren. Vorne wuchs der Stamm zu einer langen Schnauze, teilte sich in der Mitte und bildete zackige Holzfänge. Da drehte sich der Kopf zu ihm um und Jarro blickte in ein smaragdgrünes Augenpaar. Er erschrak so sehr, dass er wieder fast vom Baumrücken gekippt wäre. Doch wieder hielt ihn sanft ein neuer Zweig im Gleichgewicht. Jarro fühlte sich schwerelos auf dem grünen Baum überm weißen Nebelmeer. Der Baum war ein quicklebendiger Walddrache geworden, mit einer mächtigen, aber friedlichen Aura. Er hob von der Erde ab und aus seinen Wurzelausläufen formten sich Beine und Arme mit scharfen Krallen. Der Drache raunte losgelöst, als er mit Jarro auf dem Rücken übers Land zu fliegen begann. Jarro hatte sich zwar immer noch nicht beruhigt, aber sein Schrecken wandelte sich in freudige Aufregung. Er saß wirklich auf einem riesigen Baumdrachen und flog durch die Lüfte. All seine Sorgen warf er über Bord, als sie gemeinsam über die Wälder flogen. Der Drache ließ sich weiter unter die Nebeldecke sinken und flog direkt über Jarros Dorf. Er streifte fast die Häuserdächer. Sie ließen sich weiter durch die Winde treiben, flogen wieder höher an den Waldklippen vorbei und wagten riskante Flugmanöver durch enge Felsspalten im Sturzflug. Der Drache lächelte, seine smaragdgrünen Augen glänzten, als seine Krallen im Flug die Wald- und Wiesengräser streiften. Sein robustes Schuppenkleid aus Pilzgeflecht, Rinde und Moos schimmerte aventurin und silberfarben im Zwielicht. Mit einem gewaltigen Windstoß flog er wieder zurück zu seinem Platz im Wald und setzte Jarro wiesenweich ab. Von diesem Moment an
hatte er einen magischen Freund, der ihm half, all seine Probleme in den Wind zu schießen. Jeden Tag besuchte er ihn, und Jaro blieb immer länger von zu Hause fort. Seine Eltern begannen sich Sorgen zu machen. Seine Noten wurden schlechter. Manchmal machte er auch einfach blau und flog stattdessen lieber mit seinem Drachen eine Runde über die Schule. Als seine Mitschüler eines Tages wieder dabei waren, ihm sein Pausenbrot zu klauen, wehrte er sich zum ersten Mal. Er schlug wild um sich und traf 2 seiner Klassenkameraden mitten ins Gesicht. Der eine trug eine gebrochene Nase davon. Sie rannten sofort zum Lehrer und verpetzten ihn, worauf er 1 Monat von der Schule verwiesen wurde. Keine Sorge, das ist noch nicht das Ende. Die Geschichte geht gleich weiter. Der Tee ist fertig. Ich will ihn nur kurz vom Feuer nehmen, damit er ziehen kann. Was für ein Glück, dass der Deckel meiner Thermoskanne auch als Becher fungieren kann. Jetzt habe ich nämlich auch einen für dich. Hier, bitte sehr. Also, zurück zur Geschichte. Wo war ich noch gleich? Ah ja. Nachdem er 1 Monat und 1 Woche nicht in der Schule war, wunderten sich seine Mitschüler und versteckten sich vor Schulbeginn in einem Gebüsch vor seinem Haus. Als sie ihn herauskommen sahen, wollten sie ihn schon konfrontieren, doch hielten inne, als er auf dem Weg zur Schule abbog, kehrt machte und stattdessen Richtung Wald ging. Sie folgten ihm unbemerkt den ganzen Weg durch den Wald, bis sie vor dem Drachenbaum standen. Sie schauten zu, wie er da oben glücklich und zufrieden saß, lachte und jubelte. Voller Neid auf seine wundersame Freundschaft mit dem Baum dachten sie sich einen Plan aus. Sie trafen weiter unten im Wald auf ein paar Forstarbeiter und sahen, dass auf die Bäume, die zu fällen waren, ein Kreuz mit neonorangener Farbe gesprüht wurde. So gingen sie am nächsten Abend mit einer Sprühdose bewaffnet in den Wald und markierten den Drachenbaum. Dann gab einer der Jungen einem Waldarbeiter einen Tipp, dass sie weiter oben einen Baum vergessen hätten. Am nächsten Tag ging eine blutrote Sonne über den Bergwald auf. Jaro hatte ein schreckliches Gefühl in der Magengegend. Er saß beim Frühstück und ließ die volle Müslischüssel gemeinsam mit seiner Familie verdutzt am Tisch zurück und stürmte aus der Tür. Er rannte, als gäbe es keinen Morgen mehr, durch den Wald, den Berg hinauf bis zu seinem Freund. Doch es war zu spät. Sein Freund war bereits tot. An ihrem Treffpunkt war nur noch ein harzverschmierter, malträtierter Baumstumpf zu sehen. Er brach vor seinem toten Freund in Tränen aus und weinte heiße, bittere Tränen auf seine Wurzeln. Jeden Tag besuchte er die Stelle und weinte auf seine Wurzeln. Er bastelte sogar ein Kreuz und ritzte Schutzrunen ein, die seinen magischen Freund im Jenseits beschützen sollten. Je mehr Zeit ins Land strich, desto seltener besuchte er die Gedenkstätte. Er kümmerte sich wieder mehr um die Schule. Die meiste Zeit versuchte er, die Mitschüler zu ignorieren, die seinen Freund auf dem Gewissen hatten, doch er spürte innerlich sehr viel Wut und Argwohn in sich. Er wünschte sich, dass es endlich Gerechtigkeit geben würde, und er wollte seinen Freund so gerne rächen. Als ihn die dunklen Gedanken nächtlich plagten und ihm den Schlaf raubten, ging Jaro in den Wald. Er zündete an der Gedenkstätte seines Drachenbaums eine Kerze an. Dann warf er sich vor Mutter Erde nieder und wünschte sich von ihr, dass er ihn rächen könnte und die Übeltäter ihre gerechte Strafe erhielten. Er ritzte die Runen für Rache in das Kreuz. Am nächsten Tag war Jaro mit seiner Klasse im Biologieunterricht auf einem Ausflug. Sie gingen Pflanzenarten in den Wäldern erkunden. Jaro konnte vor der ganzen Klasse und dem Lehrer glänzen, denn er kannte sich besser aus als alle anderen. Der Neid sprach wieder aus seinen Mitschülern und sie meinten, er würde mit den Bäumen reden und dass das ja krank sei. Der Lehrer meinte nur,
dass auch er mit seinen Pflanzen zu Hause spräche, wenn er sie gießen würde und da nichts Verwerfliches dran wäre. Wütend über die Niederlage zogen Jaros Mitschüler von dannen und versteckten sich, um den Lehrer zu bestrafen. Jaro und sein Lehrer mussten sie suchen. Sie durchkämmten den ganzen Wald bis zur Dämmerung. Als sein Lehrer verzweifelt die Suche abbrechen wollte, entdeckte Jaro plötzlich etwas. Er stand vor dem Kreuz des Drachenbaums und die Kerze brannte, obwohl Jaro sie nicht angezündet hatte. Dort hinter dem Baum standen 5 neue Bäume am Hang, die Jaro noch nie zuvor gesehen hatte. Sie sahen verworren und chaotisch verwachsen aus. Furchen und Ausbeulungen ließen die Stämme wie schockiert schreiende Gesichter wirken. An ihren Ästen hingen die Rucksäcke und Klamotten seiner Mitschüler. Jaro wusste nicht, wie ihm geschah. Sein toter Freund war gerächt, aber jetzt hatte er diese 5 Menschen auf dem Gewissen. Er hatte sich das gewünscht von Mutter Natur und war für das hier verantwortlich. Jaro hielt die Hand an einen der schreienden Bäume und spürte hinein in ihre Energie. Auf einmal war er mit seinen leidenden Mitschülern verbunden und fühlte, wie sie tief in ihrer Angst und dem Hass gefangen waren. Selbst als Bäume verglichen sie sich noch mit dem Gegenüber und fanden keine Ruhe. Sie waren zu rastlosen Geistern geworden, versteinert in Skulpturen der Natur. Im Hintergrund konnte er die Schritte des Lehrers näher kommen hören. Sein Herz rutschte ihm in die Hose und ein riesiger Kloß im Hals stahl ihm die Luft. Wie sollte er ihm das erklären? Und was konnten sie nur tun? Jaro ging mit zitternden Händen zum Kreuz, löschte die Trauerkerze und kramte sein Taschenmesser aus dem Rucksack. Er hatte einen Geistesblitz, dass es genau so aufhören könnte, wie es angefangen hatte. Also strich er die eingeritzten Runen mit dem Wort Rache durch. Anschließend warf er sich flehend auf den Waldboden und bittete Mutter Erde, seine Mitschüler wieder zu befreien. Der Wind der Vergebung wehte sanft durchs Blätterdach und die verschlungenen Bäume verwandelten sich wieder zurück. Aus seinen Feinden wurden Freunde. Er verzeihte ihnen. Er war sich im Klaren darüber, dass sie verwirrt waren und nicht wussten, was sie taten. Sie waren in Wahrheit Opfer, verblendet von Eifersucht und Neid. Er wollte für sie jetzt der Freund sein, der Drachenbaum für ihn war. Der Lehrer war auch unglaublich erleichtert, als alle seine Schüler wieder beisammen waren und sie nach Hause konnten. Er war sichtlich über die plötzliche Stille und den Frieden zwischen seinen Schülern verwundert. So war die kürzlich aufgezogene Sturmflut nun zu einem ruhigen, klaren Gewässer geworden. Eines Tages wuchs aus der Saat von Jaros ganzen geweinten Tränen ein neuer Spross, dort wo sein Drachenbaum einst stand. Stark und erwachsen kehrte er erst nach 29 Jahren wieder an den Platz zurück. Und der Spross war inzwischen auch zu einem starken, gesunden Drachenbaum geworden. Er kletterte hinauf, bis unter die Baumkrone, und dort oben flogen sie wieder gemeinsam. Jaro streichelte über das Rindenschuppenkleid. Er ließ sich im auf- und abwehenden Wind auf dem schwingenden Stamm durch die Lüfte tragen, und der Drachenbaum breitete wieder seine Blätterflügel aus. Glücklich und zufrieden umarmte Jaro seinen alten neuen Freund, und es war, als ob alles, was zuvor geschah, in diesem Moment nicht mehr von Belangen war. Das war die Geschichte vom Drachenbaum. Höchste Zeit fürs Bett. Gute Nacht. Was? Du kannst noch nicht schlafen? Hat die Geschichte Fragen aufgeworfen und dich zum Nachdenken angeregt? Dann wird dir mit ein bisschen Glück der Drachenbaum in deinem Traum begegnen. Die Mystik der Natur hält ganz besondere Fragen bereit, die wir hoffentlich beim nächsten Mal gemeinsam beantworten können.
wenn wir uns wiedersehen, hier in der Natur am Lagerfeuer. Dann lesen wir das nächste Abenteuer aus dem Buch der Geheimnisse.